Ah, jetzt sind wir schon bei Folge 4, hä? Aufgabe 1. Los geht's. Make your way into the studio and we'll meet you there. Ja. Ciao zusammen. Merci vielmals, danke. Ja, danke. Hört nicht Welcome auf to klatschen, ist schon gut. Taskmaster. Here you will face a veritable cavalcade of improbable challenges. I'm Greg Davies, and to my left is a man with a face like gone off cheese. It's little Alex Horne! Salut Alex, sorry. Thank you, Greg. I am feeling really kind of spaced out today. Yeah, I've been playing a lot of VR, virtual reality games. Schon? Ich gehe im Fall. Have you? Yes, it's astonishing. It really feels like you're actually there. Ja, es geht. Oh, so. Does it indeed? Well, let's do another task, Alex. This next one has a bit of a ring to it. Ahoy! Ahoi, Matrose. Ich habe ein Telefon. Da steht ein Nummerli drauf. Ich habe blaue Zettel und einen Buzzer. Hallo? Es hat irgendwie. Please don't touch anything until you've finished reading the task. Ja. Ich kann einfach nur einen Finger lüpfen. Das ist ein bisschen Scheissdreck, Alex. Oh, da steht ja viel, hä? Hebe das Telefon ab, um eine Liste von Mini-Aufgaben zu erhalten. Und führe diese in beliebiger Reihenfolge aus. Achtung. Wenn du eine Aufgabe ausführst, die nicht auf der Liste steht, wird das Telefon klingeln und du musst mit der neuen Liste von vorne beginnen. Aha. Wenn du eine Liste abschließt, wird das Telefon mit einer längeren Liste klingeln. Hä? Eine längere Liste. Fast nicht lesen da. Okay, ja. Kommen wir grad nicht raus, aber dein Ziel ist es, die Liste so lang wie möglich zu machen. Hä? Aha, 20 Minuten. Also, Alex, was machst du schnell? Bei der letzten Task ist es immer viel grösser geschrieben gewesen. Das ist jetzt hure klein, schau mal. Hä? Kannst du das lesen? Alex, hallo. Alex. Oh, when the phone rings, pick it up. You'll be given a chain of mini tasks to complete. If you get them all right, you'll get a call with an even longer chain. Okay. Oh, ich bin nervös. Also. Ja, VR Gamer Riese. Slam the front door. Stroke Linda the cow's head. Roll a tyre. Flush the toilet. Okay. Tür zubrätschen, Kuhle streicheln, Reifen rollen, Scheisse spülen. Schaffen wir. Also Alex, komm wir gleich wieder. Türen zubrätschen, Kuhle streicheln, Reifen rollen, Scheisse spülen. Gut. Also, Haustür zubrätschen, hä? Die da. Ist das die Haustür? Ja, schon. Gut. Kuhle streicheln. Los. Ja, aber jetzt muss die Haustür wieder auf. Hallo. One. Your chain is one. Ja, one haben wir. Hey, Kuhli. Ja, du bist es gut. Hä? Alles klar bei dir? Über das Köpfchen streicheln soll ich dir. Darf ich? Du machst mir nichts, gell? Ja, aber ist jetzt gut. Ja. Reifen rollen. Reifen rollen. Ja, das ist etwa der da, hä? Habe ich schon gesehen. Not entirely sure where we even got that. Oh. Ja, verreckt. Oh, aber Kollege, der ist ja schwer wie Sau. Wie soll ich... Oh. So. Und los. Er rollt. Hey, hallo. Ah, das soll ich sagen. So. Was haben wir noch gehabt? Ich hab's schon wieder vergessen. 3 mini-tasks in a row. Gott verdammt. Ah ja, Scheisse spülen. Hey, mein Hirn, das ist ja furchtbar. Ganz schlimm. WC, bist du da? Aha. Was, ich soll dich schnell spülen? Ja, es liegt nichts drin, aber ich tue dich gleich. So. Gut, gell? Besser so, oder? Gut, nächste. Ich komme! Next chain. The phone Ja, is ringing. Ja, konzentrieren. Gut. Ja, grüß euch, da ist der Römu. Crouch up and down in the dome five times. Make the puppets kiss. Roll a tire. Put a cone on your head. Brush the tiger. Oh, leck du mir. Fünfmal abhocken in der Kuppel. Puppen küssen. Ja, Scheiße, die scheiß Puppe. Ich weiss immer noch nicht, was sie sind. Also fünfmal abhocken. Dann muss ich die Puppe suchen, halt einfach. In der Kuppel. Fünfmal abhocken. Ja, wieso? Hä? Also. 2, 3, 4, 5. Da, da, da. Oh, Flogi, schau da. Hallo, hörst du mich? Puppe. Jetzt muss ich die scheiß Puppe haben. Was sind die Puppen? One. Your chain is one. Ja, aber jetzt kannst du ja. Ah, schau da. Nein, das sind nicht die. Ah, nein. Das glaube ich nicht. Was sind sie? It's Oh. me. Hey, geil. Hast du mir einen Munsch? Ja, Alex, ich komme, ich komme. Oh. Ja, runtergefallen. Dann ist Reifenrolle wieder, glaub ich. Two. Reifenrolle. Komm, gang. Ist es gegangen? Oh, soll wieder neu aufstellen in dem Fall. Da, jetzt ist es gegangen, ja. Ja. Bürste den Tiger. Da ist der Tiger. Sollte ich noch ein Bürstli haben? Sollte ich noch ein Bürstli? Ah, verdammt. Also gehen wir rein und gucken. Nein. Könnte im Badzimmer sein, hä? Shit. Klobürste. Geht das an? Das könnte auch noch gehen. Wir nehmen mal You Sicherheitshalber. don't need to do that. We have people to do that. Ja. Nehmen wir es einfach mal mit, falls ich kein anderes Bürstchen finde. Und geht nichts. Küche. Und da das Bürstchen nehmen. Warte, da innen schauen. Ja. Huli, hast du das Bürstchen bei dir nehmen? Ah, im Schuppen vielleicht. Hallo? Haben wir da ein Bürstchen? Ja, dann mach ich's mit dem. Vielleicht geht das. So. Tiger? Lass, es tut mir sehr leid, aber ich muss dich auch mit dem Scheissenbürstchen bürsteln. Oh. Hässig. Das ist gegangen, hey, ich glaube es nicht. Verdammt geil. So. Four in a row. Ja. Das nächste weiss ich nicht mehr. Ich muss schnell schauen. Was haben wir noch gehabt? Ah ja, so eine Pylone auf den Kopf tun. Pylone auf den Kopf tun. Wo ist die Pylone? Ah shit, hab ich doch noch immer gesehen. Oh, Flügel! Salle. Schuppen. Jawohl, da ist sie. Another of the Taskmaster's late night pilferings. Ja, halt jetzt die Fresse, Alex. Ist gut. Ich bin der Pylonenmann. Jawohl. So, los. Wieder ins Zimmer. Next chain. The phone is ringing. Oh, was, es läutet schon? Ich komme, ich komme. Komme. Ah, die Scheiße. Ja, da ist der Riese am VR spielen. Roll a tire. Tire Flush the toilet. Scheiss spülen. Make the puppets kiss. Poke Küssen. the skull in the eye. Stich den Throw a Schädel boot at the ins target. Auge. Put a cone on your head. Oh shit. Also, Reifen rollen, Scheisse spülen, Puppen münscheln, etwas am Schädel ins Auge stechen. Dann Pylone auf den Kopf und Mit dem Schuhe ins Ziel schießen. Also Reifenrollen, Schiessen, Spülen, Puppen. Reifenrollen, Schiessen, Spülen. Also, 10 Minuten immer noch. Komm. Ah Mann, bis ich das hier aufgestellt habe. Was habe ich das vorhin gemacht? Ja, so geht jetzt das nicht mehr. Komm jetzt. Jawohl. Gut, rollen, gang. Tipptopp. Schiessen spülen. Komm, Schiessen, komm. Ja. One. Your chain is one. Ja, machst nicht nachher, hä? Puppe. Hat das zählt mit der Scheisse? Two. Ja, ich wollte sagen, merci. Puppe? Ja, tut mir leid, ich müsste noch eine. Schädel, du kommst dann nachher grad dran. Komm, Gail, ich will noch mal einen Mund. Ja, If it's soggy, that's normal. Just ignore that. Ja, gut, das nächste. So. Gut. Hallo? Nicht zählt. Münchele, komm. Ah, mal, ist gegangen. Ja, das geht hure lang, hä? Stich dem. Three Check. Mini tasks in a row. Ja. Ah. Das hat gut getönt, jawohl. Weiter weiss ich grad nicht mehr. Die Pylone ist einmal noch, aber vorher ist noch Four in a row. Anders. Ja, four in a row. Schädelheimer. Dann ist noch gekommen. Scheisse. Ah! Der Stiefel. Ich glaub, der Stiefel ist. Stiefel ins Ziel schiessen, dann Pylone auf den Ring. So, ja, da haben wir einen Stiefel. Stiefel. Is this a Cinderella moment? Are you going to Cinderella me? Halt das Fresse, Alex. Irgendwo ist das so eine Zielscheibe. Ich weiss einfach nicht mehr wo. Ui, oh, hoppla. Ja, grad die Schüle verloren. Hey, lass Donnerwetter nochmal. Muss da schnell raus. Ah, dort. Komm. Uli, musst schauen. Geht's, ja. Yes, und Pylone. Du, nicht schlecht, hä? That's five. Ja, ich komme. Komme, ich komme, ich komme. Pilot, wo hab ich... Ah, shit, ich hab nicht in den Boden geschossen, ich Tub. Ja, komme. Und Pylone. Hey, Alex. Sorry, ich bin ein bisschen im Stress. Schon mal? Ah, nein. Da, da, da. Gut, hätte abgeschlossen. Das ist verdammt stressig. Next chain. The phone is ringing. Ja. 4, hä? Oder 3? Ja, da ist Resa. Grüß dich mal. Wie Kiss sagt ihr Greg's denn? statue on the head. Greg Poke the skull in küssen. the eye. Ring the Skull. doorbell 3 Läute times. dreimal. Put a cone on your head. Cone auf Take den Ring. something out of the washing machine. Nimm etwas aus Shake der the duck above your Waschmaschine, head. schüttel die Ente Slam the über den front door. Kopf, knall die Haustüre zu. Jesus Maria! Also, der Greg-Statue gehen münscheln. Dann war gesehen, wieder dem Shadow ins Auge stechen. Nachher... Ach, Scheisse. Jetzt wird's schwierig. Nein. 3-mal läuten. Also, münscheln, Shadow ins Auge stechen, 3-mal läuten. Probieren wir's mal. Da, da. Greg ist dort. Hey, Greg! Ich komme! Achtung, jetzt kommst du einen Mund von mir, jetzt musst du aufpassen. Gib mir zuerst mal das Händchen. Ja. Ja, gut gewesen. Zum Shadow. Ich komme, Schädeli. One. Your chain is one. Ja, your chain is one. Schädeli. Hallo? So. Two. Das mit dem Läuten bin ich nicht sicher, ob das jetzt schon kommt, aber ich läute jetzt mal 3-mal. Gut gewesen. Yes, Aufgabe beendet. Ich weiss eben nicht, ob das in Reihenfolge muss gehen, überhaupt. Three mini tasks in a row. Ja. Etwas aus der Waschmaschine nehmen. Und das Enteli über den Kopf streichen, glaube ich. Etwas aus der Waschmaschine nehmen. Wo ist der? Ah, das ist eine Küche. Okay. Wieso ist da etwas drin? Hallo, Lotto. Darf ich das essen? Nein, nehmen wir es jetzt mal nicht. So, dann das Enteli. Jetzt ist die Frage, wo ist das hure Four in a Enteli? Row. Also ja, dort im Briefkasten ist ein Enteli mit VR-Brille an, aber ich glaube, das ist nicht das. Sicher noch was anderes. Da, schau da. Über den Kopf streicheln. Ah, shit. I have no idea why we use ducks all the time. Etwas mit Kopf ist doch gestanden. Ich weiß es nicht mehr. Ah! Ich weiß nicht, was ich gemacht habe, aber etwas habe ich gemacht. That's five. Ja, noch 3 Minuten, komm, das schaffen wir noch. Was ist noch gewesen? Ah! Ja, shit. Rainbow cubes. Ja, shit, ich hätte die so viel ändern sollen machen. Alex, was habe ich noch? Ich weiß nicht mehr, was noch kommt. Ich glaube, Pylonen. Pylonen probieren. Bin mir grad nicht sicher. Ja. Yes! Und noch etwas. Noch etwas. Your chain now stands at six. Ah, Scheiße, etwas ist noch. Digger? Ich weiß es nicht. Ich weiß es echt grad nicht. Enteli. Ich glaube, Scheisse, ich bin mir nicht sicher. Bin mir wirklich grad nicht sicher. Enteli, jetzt wirst du runtergespielt. Oh oh. Ich glaube, es ist falsch. Ah, fuck! Was wär denn gewesen? Ah, I'm afraid that's a fail. Your chain has reset. Ja, scheisse. Ja. Ja, das ist wieder mal der Römelgott Brush the verdammt. tiger. Ring the doorbell three times. Shake the duck above your head. Throw a boot at the target. Flush the toilet. Feed the horse some dog food. Kiss Greg's statue on the head. Ja. Also, noch den Tiger bürsten, dreimal läuten, etwas mit dem Enteli schon wieder. Ich hab's wieder nicht verstanden, was ich mit dem Enteli muss machen muss. Das ist ja da durch. Aber ich glaube, ich bin nicht schlecht gewesen, hä? Digo. Ja. Nicht zu fest rollen, ja. Schon gut, schon gut. Und ihr habt es gut da. Shadow, du musst doch zu denen schauen, gell? Your chain is one. Ja, noch drei. Und zack. Oh, hoppla. Ah, komm. So. Komm, Enteli. Two. Ja, das ist auch gut. Ja, fertig. Time's up. Kindly cease doing mini tasks. Three mini tasks in a row. Was? Oh shit. Die sind sich am Küssen gegen noch. Oh, leck Bobby. Extra vielmals, danke. Geile Aufgabe gewesen. Geil, aber Bit schwierig. full on that one, wasn't it? Schon Oh, was. Yes, lots going on, and not all of it immediately comprehensible. Ja, genau, They das ist managed das to get a full Problem. Chain in time, though. Good. Another pedantic and confusing challenge thrown back in your stupid, smug face. So, what was the longest chain they managed? Drei. A chain of nine. Was? Well, no cigar, but I'm still quite impressed. It's like there's something going on down there, which at my age is commendable, but not enough to action? I do know, yes. Course you do. On to the scores, then. Nothing to be Oh, ashamed no, of, but then no, again, yeah. I've barked longer to-do lists at Alex while he was sleeping, and he remembered them perfectly come the morning. So, 3 points. Yes, cool. Danke.